So, meine Damen und Herren, euer Peter ist wieder am Start. Ich suche die Liebe im Herzen. Hey, ich suche die Liebe in meinem Herzen. Wo ist sie, ja, wo ist sie dann hin? Hab ich alles verloren? Hab ich alles verloren? Wo ist meine Liebe denn nur hin? Hat sie sich verkrochen bei dir? Hast du sie dann mitgenommen hier? Ich weiß es nicht. Ich kann es nicht sagen dann. Ich suche sie schon hier mein ganzes Leben lang. Ich habe die Liebe, ich habe die Liebe verloren. Ich dachte, ich werde durch die Liebe neu geboren. Doch du hast alles dann bei mir da drin zerstört. Du hast alles dann kaputt gemacht. Hey, ich verwohle dich auch aus. Ich glaub mal nicht gut. Hey, ich habe alle Jahre schon zuletzt oft angenommen meinen Hut. Hey, ich hab's immer wieder mit Biegen und Brechen geschafft. Denn da oben ist einer, der gibt auf mich Angst. Ich hab die Liebe verloren. Ich habe die Liebe verloren. Und ich werd sie nicht mehr finden dann, denn es gibt nur noch Liebe für meinen Sohnenmann. Er muss zwar noch viel lernen, aber er weiß genau, sein Papa ist für ihn da. Er weiß ganz genau, hat er was angestellt, hat schon ich nicht mehr so. Aber ich nehm ihn dann mal so ganz nah an mich und erkläre ihm Sachen, die falsch sind dann. Doch einer Frau, der man vertraut hat hier, kann man mit ihr nicht so tun. Nein, man hat kein Vertrauen mehr, man will nur noch seine Ruhe. Ja, im Leben läuft manchmal vieles anders dann. Und die Liebe, die wahre Liebe garantiert nicht mehr an. Wenn eines ist sicher, eines ist klar, diesen Fehler mache ich nicht mehr. Das ist klar, da bleib ich lieber alleine dann, alleine hier. Ich lebe mein Leben dann, ich lebe es hier. Ich habe es immer schon allein geschafft, allein geschafft. Hey, und das auch nur Gottes Kraft. Bumm. Keunste shot. Keunste shot. Vielen Dank.